Wir sagen mit drei Wettermännern als mancher Schriftsteller ein ganzes Buch. Wir machen kein Komma, sondern wir bringen es auf den Punkt. Und was gesagt ist, das ist gesagt. Um Dialekt zu schwitzen oder zu singen, das ist, wenn der Gedanke im Bauch entsteht und ohne Umweg übers Gehirn direkt aus der Kost rauskommt. Allerit, immer wieder. Er kommt Allerit rübergetab. Brie. Brühe. Das ist vielleicht ein Brie. C haben wir nichts. Also mit C gibt es bei uns nichts. Nicht einmal der kleine C. Duc oder zum Duc. Das ist ein Trotz. Das möchte ich jetzt gerade zum Duc. Eppes. Etwas. Hast du Eppes von mich? Fetz. So überflüssiger Kram. Unfug. Die haben doch gerade so unnötige Fetz. Und da gibt es noch Fetz mit Kriege. Gutzel. Gutzel. Bonbon. Der klebt an Augen wie Babis Gutzel. Hamas oder Hammers. Haben wir es oder sind wir soweit. Hammers Ball. Imes. Portion. Das hat noch ein Imes gegeben. Jetzt hat. Jetzt. Jetzt hat geht's los. Käse. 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 Du meinst du bist der Käse. Litz. Außer sich sein. Verkehrt. Ich bin ganz Litz. Mal Lichte. Beschwerden. Mal Lichte. Mal Lichte. Oben. Wo ist denn dein Mann? Der ist oben drauf am Speicher. Pickel. Päckchen. Jeder hat im Leben sein Pickel zu tragen. Gwixst. Eine Zwitsche. Gwixste Kure. Rähre. Regnen. Sreat. Schambe oder Tschambe. Unrat. Durcheinander. Mach mal Ordnung mit deinem Schambe. Trifliere. Drängen oder Drängeln. Trifliere nicht so. Ufbabble. Anderen etwas andrehen. Hast du da wieder was Ufbabble gelöst? Verschammeriert. Abgewitzt. Beschädigt. Deine Hosen sind aber ganz schön verschammeriert. Weg. Brötchen. Sind die weg, weg? Sind die all, all? Wer wollen du, du? X und Y brauchen wir nicht. Nicht einmal für das Aktezeichen. Zwiebel. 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 Wehtun. Des zwibelt. Wir schwitzen so, wie wir singen. Du denkst dann nicht groß drüber noch. Komm, steh dazu und mach mit. Weil es ist halt unser Spruch. Wir schwitzen gern auch grad ausnaus. Du kriegst nicht immer viel Applaus. Wir sind halt gern Ketzegrot. Und was g'sot isch, des isch g'sot. Ja, des isch g'sot. Musik